Hallo liebe Erstsemester, mein Name ist Andreas Stör, ich bin Professor an der Universität Duisburg-Essen und leite hier das Fachgebiet Optoelektronik. Und ich freue mich jetzt erstmal, dass ich Sie hier alle an der Universität begrüßen darf. Ich freue mich, dass Sie sich entschieden haben, hier in Duisburg zu studieren und würde Ihnen jetzt kurz unser Fachgebiet vorstellen, genauso wie die Lehraktivitäten und auch die Forschungsaktivitäten des Fachgebiets Optoelektronik. Wir haben zahlreiche Lehrveranstaltungen. In den Bachelorstudien sehen wir uns in den höheren Semestern dann zum allerersten Mal zur Vorlesung Optoelektronik. Da lernen Sie so die Wechselwirkung zwischen Licht und Materie. Sie werden verstehen, wie Laser funktionieren, wie Leuchtdioden funktionieren und wie andere optische Komponenten funktionieren. In den höheren Semestern dann, wenn Sie vielleicht auch den Master an dieser Hochschule noch machen, dann sehen wir uns bei Veranstaltungen wie zum Beispiel optische Netze oder integrierte Photonik oder auch Lasertechnik. Hallo liebe Erstsemester, mein Name ist Rüdiger Buss und ich bin der zweite Dozent am Fachgebiet Optoelektronik. Wir sehen uns in der Lehre im EIT Erstsemester-Workshop, wenn Sie Elektrotechnik studieren, im Medizintechnik-Ringpraktikum für den Fall, dass Sie Medizintechnik studieren oder in den anderen Studiengängen Nanoengineering, Elektrotechnik und Wirtschaftsingenieurwesen, aber auch anderen Studiengängen dann einer Form der optischen Übertragungstechnik und später auch im Master bei der Veranstaltung optische Signalverarbeitung. In jedem Fall freue ich mich, dass Sie mit dabei sind und herzlich willkommen an Bord. Das Fachgebiet Optoelektronik ist am Zentrum für Halbleitertechnik und Optoelektronik angesiedelt, das Sie hier im Hintergrund erkennen. Wir betreiben hier gemeinsam mit den Kollegen von den Bauelementen der Höchstfrequenzelektronik einen 500 Quadratmeter großen Reinraum. Und an der Stelle darf ich sagen, dass dies sicherlich deutschlandweit eine Ausnahmesituation ist. Unsere Infrastruktur ist wirklich außergewöhnlich gut. Wir sind daher auch in zahlreichen nationalen und auch internationalen Aktivitäten integriert. Ich darf sagen, dass wir mit Kollegen gemeinsam an einem Transregio-Sonderforschungsbereich beteiligt sind, der DFG, und insgesamt gibt es für die in der Elektrotechnik ganz wenige Sonderforschungsbereiche, die von der DFG gefördert werden. Wir sind Bestandteil der Hightech-Strategie oder Hightech-Initiative des BMBF, Bundesministerium für Bildung und Forschung, und arbeiten auch gefördert über die EU an einem Terahertz-Integrationszentrum. Wir sind ebenfalls Koordinatoren für eine europäische Graduiertenschule, die sich auch mit Terahertz-Photonik beschäftigt. Für all diese Arbeiten nutzen wir den Reinraum, den Sie hier im Hintergrund sehen, gemeinsam mit den Kollegen, der etwa 500 Quadratmeter groß ist. Und was wir tun, ist, wir entwickeln integrierte photonische Chips. Das können Sie sich so ein bisschen vorstellen wie damals in der Mikroelektronik, als man die ICs entwickelt hat. Da waren ganz viele Transistoren, die man integriert hat. Wir integrieren hier optische Komponenten. Wir können Licht erzeugen, wir können Licht speichern, wir können Licht auch modulieren. Das sind die Dinge, die wir hier mithilfe der integrierten Photonik durchführen. Unsere Lehraktivitäten oder unser Lehrangebot spiegeln natürlich ein Stück weit auch unsere Forschung wider. Sie werden Themen, die wir in der Forschung bearbeiten, immer wieder auch in den Lehrveranstaltungen dann finden. Wenn ich hier mal als Beispiel die integrierte Photonik nennen darf, wo wir gerade diese Punkte der Integration verschiedener optischer Funktionalitäten auf einem Chip besprechen wollen. Wir haben Vorlesungen wie optische Netze, da geht es eben um die Frage, wie funktioniert unser Internet, wie ist eigentlich ein solches optisches Kommunikationssystem zu verstehen, wie funktioniert das? Oder auch Vorlesungen wie die Lasertechnik, da werden Sie halt verstehen, wenn wir mal alle Lasertypen, die es so gängigweise gibt, dann sehen Sie, wie die Laser funktionieren und welche unterschiedlichen Lasertypen es da so gibt. Vielleicht noch ein Punkt, auf den ich eingehen möchte. Sie können natürlich neben den Lehrveranstaltungen bei uns im Institut immer auch als studentische Hilfskraft tätig werden. Und wir freuen uns, wenn da Interesse ist, dann sind Sie involviert in die Forschungsarbeiten der entsprechenden Doktoranden, die hier bei uns beschäftigt sind. Sie können gerne auch Projektarbeiten oder vielleicht auch Abschlussarbeiten im Institut durchführen, Bachelor-Abschlussarbeit oder vielleicht sogar der eine oder andere von Ihnen dann auch mal eine Master-Abschlussarbeit. Also wir freuen uns auf Sie.